Willkommen bei The Drinking Dentist. Heute haben wir Pox von Zilo Zero. Das ist ein mexikanisches Destillat und es ist Corn, also Mais, Sugarcane, also Zuckerrohr und Wheat, Weizen drin. Die drei sind destilliert und vermischt. Und Pox hieß in der Sprache der Mayas Medizin, weil dem ganzen Ding heilende Kräfte zugesagt wurden. Bin mega gespannt drauf, kann mir nichts darunter vorstellen, habe es noch nie gehört, muss ich wirklich zugeben. Hab's zugeschickt bekommen, finde es sehr, sehr schön. Die Flasche gefällt mir total gut, das Design gefällt mir total gut. Ich bin total gespannt drauf. Ich habe keine Ahnung, was uns erwartet. Was mir sehr gut gefällt, ist, dass es ein richtiger Korkenkorken ist. Und dass es schön aufwendig verschlossen ist, also jetzt nicht nur mit der Plastik-Dings da oben, mit dem Plastik-Nupsi, sondern mit der Schnur, die da durchgeht, durch diesen Korken. Also das ist echt ein tolles Teil. Gucken wir mal, ob wir sie überhaupt so aufkriegen, die Flasche. Finally. Ich lasse den jetzt mal so dran baumeln. Der Korken ist abgefahren, weil es tatsächlich kompletter Korken aus einem Stück ist. Das hat man selten. Und er ist trotzdem irgendwie zugeschnitten. Das ist ziemlich cool. Riechen du da fast nach Wein, möchte ich sagen. Mal, ja. Schauen wir mal. Kommt mit 40,5% Alkohol daher. Komplett klar. Keine Trübung, nichts. Riecht stark. Das ist ein abgespaceter Geruch. Ich kann ihn nicht einordnen, tatsächlich. Was Phenoliges hat er? Das Zuckerrohr merkt man, glaube ich, am ersten raus. Und den Weizen. Der Weizen kommt. Das ist abgespaced. Geruchlich jetzt nicht wahnsinnig beeindruckend, muss man wirklich sagen. Man merkt den Weizen, man merkt, dass irgendwie was mit Zuckerrohr verbraut ist. Das stellt man fest, das geht relativ gut. Und man merkt, dass Dampf dahinter ist. Schauen wir mal. Das würde jetzt am ersten wie ein Rum, der nicht in dem karibischen Fass gelagert hat, einordnen. Sehr süß, aber nicht diese künstliche Süße, sondern man merkt, dass da mal Zucker drin war. Fruchtig auch, allerdings dieses säuerlich-fruchtige, ohne tatsächlich jetzt eine eigene Frucht komplett zu charakterisieren. So, weil man im Mund hat, wahnsinnig süßlich. Ganz, ganz irre. Sehr gut. Nachgeschmack. Vom Nachgeschmack ist es echt abgespeist. Das ist so eine Mischung aus Sherry und Portwein, was die Zunge so ein bisschen belegt. Eher Richtung Sherry, würde ich sagen. Die Süße und die Fruchtigkeit vom Port, aber eher Richtung Sherry. Aber das Abgespeiste ist halt, da ist nichts davon drin. Das ist keine Nachlagerung, kein Finish, kein nix. Drei Zutaten, die destilliert und zusammengeschüttet. Also für das, dass das nur so wenig ist, in Anführungszeichen, was da drin ist, ist es schon sehr aromatisch. Das ist was, was wir mit unseren Whisky- und rumverwöhnten Gaumen tatsächlich, glaube ich, ein bisschen schwer einordnen können. Ich stelle mir den richtig, richtig geil vor, wenn er wirklich aus dem Eisfach kommt und dann noch on the rocks geschüttet wird. Ich glaube nicht, dass man da großartig viel mehr dazu braucht. Schönen Tumbler voll machen mit gutem Eis und das drüber geschüttet und dann ist das echt ein richtig entspannter Sommerdrink. Kann ich mir sehr gut vorstellen, tatsächlich. Und dass die Mayas das als Medizin verbraucht haben, lässt man auf die Mayas schließen. Zilo Zero, wenn er dazu kommt, zilo-zero.com. Probier es das mal, das ist echt ein irres Gebräu. In diesem Sinne, cheers!